Nicht. Ein Block? Ja. Perfekt. Ich bin noch motiviert. Das ist wie ein kleiner Bub. Schnee. Ole. 400! Woo! Wir sind richtig motiviert, weil wir haben gerade eine Business-Idee herausgefunden. So Laufen macht echt kreativ. Es hat etwas mit Wandern zu tun. Ich jetzt irgendwann mal erklären. Es ist jetzt richtig schön, jetzt geht es auch nicht mehr so den Hang ab. Man fühlt sich ein bisschen freier. Wenn man nicht aufpassen muss mit jedem Tritt, dass man nicht doppelt abgeht. Bei der Hälfte. Inspektor Salmi wird jetzt sagen, was das für Scheiss ist, aber sie meint, das ist von einem Hund. Ich habe jetzt das Gefühl, das ist so ein Steinbock oder so. Ein Steinbock, ein Böhnchen. 450, jetzt mache ich da schon 50er Stöpplis. Also wir haben jetzt schon 500 und wir stehen jetzt vor einem Hindernis. Ein Fluss rein. Challenge accepted. Der Lifehack für unterwegs ist richtig lustig. 600 Höhenmeter. Langsam haben wir so ein bisschen ein Ziel vor Augen. Mut von 1 bis 10. 7. Ich soll gescheiter keine Videos machen. 700, oh mein Gott. Die Leute schauen das immer so interessant an, weil wir so einen riesen Rucksack haben. Ich tut mir manchmal ein bisschen leid. Früher habe ich immer gemotzt und meine Brüder haben den Rucksack getragen. Fazit, wir freuen uns alle aufs Rivella. Wir sind schon ziemlich am Ende. Wir sehen's! Unser Ziel! Geil! Es war einfach geil gewesen. Oh mein Gott.